Centauri Podcast. Hallo, willkommen zum Centauri Podcast. Mit uns Mia, Evelyn und Gea. heute werden wir über neue Medien diskutieren, nämlich Twitter. bekannt, richtig? In der heutigen Zeit hat sich Twitter zu einem der beliebtesten sozialen Netzwerke entwickelt. Aber bist du nicht neugierig auf die Geschichte von Twitter? Komm schon, lass uns diskutieren. So, Yves und Gea, wie ist die Geschichte? So, Twitter wurde im März 2006 von Jack Dorsey gegründet und seine Social Networking Site wurde im Juli gestartet. Am Anfang wurde Twitter in einer Podcast-Firma namens Odeo diskutiert. Nun, zu dieser Zeit brachte Jack Dorsey seine Idee vor, einen Kurznachrichtendienst zu verwenden, um mit einer kleinen Gruppe zu kommunizieren. Ja, der ursprüngliche Projektname war die WTTR, inspiriert von Flickr und einem kurzen fünfstelligen amerikanischen SMS-Code. Die Entwickler entschieden, die ursprünglich die Zahl 1095A als Kurscode für diesen Dienst, wurde aber später auf 40404 der Einfachheit halber geändert. Verwendung und Rückruf. Moment, was eine lustige Name. Es wäre irgendwie albern, wenn wir diese Nummer 4040 noch verwenden würden. Ja, so lustig. Und die Arbeiten an dem Projekt begannen am 21. März 2006 sowie am Tag der Gründung von Twitter, als Dorsey um 21:50 Uhr seine erste Twitter-Nachricht veröffentlichte. Die Nachricht lautet: Just setting up my TWTTR. Das Erstellen eines Tweets ist jedoch zunächst auf 140 Zeichen beschränkt. 2017 verdoppelte Twitter die Beschränkung auf 140 Zeichen auf 280. Weiter, Logos zu besprechen. International ist Twitter bekannt für sein blaues Vogellogo Larry the Bird. Das ursprüngliche Logo wurde vom Start von Twitter bis September 2010 verwendet. Und dann, am 27. Februar 2012, gab ein Twitter-Mitarbeiter bekannt, dass das Logo nach Larry Bird, einem NBA-Spieler von Boston Celtics, benannt wurde. Am 5. Juni 2012 startete Twitter sein drittes Logo. Laut Douglas Bowman, Grafikdesigner bei Twitter, wurde das neue Logo von Bluebird Mountain inspiriert. Okay, die nächsten 5 Hauptfunktionen, die auf Twitter verwendet werden können, nämlich erster Tweet. Tweet ist eine Funktion, um ein Gespräch zu beginnen und Gefühle über die Situation auszudrücken. Wir können also alles schreiben, aber immer noch auf 280 Zeichen begrenzt. Die zweite ist Retweet. Diese Funktion wird verwendet, um die Tweets anderer Personen erneut zu veröffentlichen. Nummer 3. Follow. Um jede Tweetentwicklung von einem Konto einer anderen Person auszuverfolgen. Anschließend kann der Benutzer folgen, um jedes Update auf der Startseite abzurufen. Die nächste ist Search, eine Funktion, mit der auf Twitter nach verschiedenen Dingen gesucht wird, zum Beispiel nach Tweet, Hashtag und sogar nach Benutzerkonten. Und die letzte ist Hashtags. Diese Funktion wird normalerweise verwendet, damit die im Tweet behandelten Themen boomender werden und sogar die Trendthemenphase erreichen. Mit dieser Funktion können Benutzer auch leicht herausfinden, welche Themen von anderen Benutzern weltweit diskutiert werden. Lass uns über die verwendete Sprache sprechen. Da die Anzahl der Wörter in einem Tweet in der Regel maximal 280 Wörter beträgt, ist die von der Mehrheit der Benutzer verwendete Sprache in der Regel prägnant und direkt auf den Punkt. Aber wenn du jedoch etwas ausführlich erzählen möchtest, kann der Benutzer eine Auswahl von Threads verwenden.
In dem vom ersten bis zum letzten Tweet viele miteinander verbundene Tweets erstellt. Derzeit kann Twitter in 47 Sprachen verwendet werden, zum Beispiel Englisch, Spanisch, Französisch, Deutsch, Indonesisch, Russisch, Arabisch, Tamilisch, Mandarin, vereinfachte und moderne Version und so weiter. Schließlich werden wir den Fun Fact über Twitter diskutieren. Die erste. Im Jahr 2015 erlitt Twitter einen Rückschlag, da die meisten Menschen Instagram häufiger nutzen. Allerdings ist Twitter 2017 wieder popular geworden. Seitdem haben Twitter-Nutzer begonnen, Follow-up-Tweets zu erstellen, die als Thread über Geschichten und Informationen bezeichnet werden. Twitter ist zu einer einfachen Plattform geworden, Dinge viral zu machen, da Twitter über eine Retweet- und Like-Funktion verfügt, die mehr Zielgruppen erreichen kann. Zweite, es stellt sich heraus, dass Twitter mehrere Kontokategorien hat, nämlich persönliches Konto, Roleplay-Konto, Cyberkonto und Alter-Konto. Persönliches Konto, wie der Name schon sagt, ist dieses Konto ein persönliches Konto, das eine echte Identität verwendet. Die Roleplayer-Konto ist ein Konto, das eine der Figuren wie Künstler, Models und andere berühmte Personen nachahmt oder eine Rolle spielt. Die nächste ist Cyberkonto. Cyberkonto ist ein Konto, das keine echte Identität enthält, aber nicht auch die Identität einer der Figuren verwendet, wie mit dem Profilbild einer Katze, mit einem lustigen Namen wie großer Kartoffeln und so weiter. Und dann alternative Konto ist normalerweise mit mehr als 18 Dingen verbunden. In der Regel lagen Änderungskonten einige Privatsphäre-Teile ihres eigenen Körpers frei. Der Inhaber des alternativen Kontos kann seine Identität eindeutig angeben oder nicht. Die letzte Fun Fact ist, Twitter-Benutzer erhalten den Spitznamen von anderen Benutzern der Social-Media-Plattform, der als Geschichtenerzähler bezeichnet wird, da Benutzer häufig Threads erstellen, wie in der ersten Fun Fact beschrieben. Oh, Moment mal, ich habe noch ein Fun Fact über Twitter. Was ist das? Was ist? So, ein Faktor, der Twitter wieder so überfüllt macht, nämlich wegen der Autobase. Autobase ist ein Ort, an dem Twitter-Benutzer eine Nachricht in anonymer Form übermitteln können. Nun, es fühlt sich nie so an, wie viele Minuten wir über die neuen Medien Twitter gesprochen haben. Anscheinend ziemlich viele interessante Informationen aus den sozialen Medien von Twitter. So, spielt ihr Twitter? Was wird am häufigsten auf Twitter geteilt? Oder vielleicht haben Sie einen Tweet, der viral war? Kannst du ihn in der Kommentarspalte unten teilen. Okay, das ist alles für die heutige Folge. Wir sehen uns in der nächsten Folge. Tschüss! Tschüss, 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 tschüss!